Aufgrund der aktuellen Lage durch die Corona-Pandemie und der sehr schwierigen Situation vieler Künstler hat die Stadt Lampertheim ein Angebot für Künstler und Interessierte geschaffen. Kulturkommunal der Stadt Lampertheim präsentiert ein Projekt aus der Reihe 30 Minutes for Culture. Meine sehr verehrten Damen und Herren, liebe Hingucker. Rolf, mach's kurz. Okay. Ton? Ton läuft. Kamera? Kamera läuft. Viel Spaß Ihnen beim Hingucken und den Künstlern ein gutes Gelingen. Unter den vielen hohen Begabungen, mit denen wir Kurpfälzer so reich gesegnet sind, ragt vielleicht am meisten hervor unsere Fähigkeit zu feiern. Wir sind sehr gut im Feiern und ich habe mich mal gefragt, was es in einer Region wie der Kurpfalz zu feiern gibt, und daraus ist eine Liebeserklärung geworden an unsere Heimat. Was wollen wir feiern in der Kurpfalz? Den Neckar wollen wir feiern und den Rhein. In ihren Armen wollen wir uns wiegen wie seit Jahrhunderten. Die Ebene, in der wir leben wie am Grunde eines Meeres, wollen wir feiern, und die dunklen Berge an ihren Ufern. Das Licht wollen wir feiern, das am Morgen aus den Tälern des Odenwaldes in die Ebene fließt. Und wir wollen den Wein feiern, der die Osthänge der Hart und die Westhänge des Odenwaldes leuchten lässt. Und die Menschen wollen wir feiern, die da waren und geschaffen haben, worin wir leben. Unsere schöne Kurpfalz, die das sind, nämlich uns selbst, und die das sein werden, denen wir das Haus bereiten. Unsere schöne Kurpfalz. Die Proletarier wollen wir feiern und ihre Geschwister, die Citoyens. Wir wollen die Eingeborenen feiern und die Eingewanderten, die Arbeiter und die Händler, die Bauern und die Winzer, die Sportler und die Künstler, die Erfinder und die Entdecker, die Planer, die Macher und die Organisierer, die Erinnerer und die Mahner, die Denker und die Ausprobierer, die Gewinner und die Verlierer, die Weggeher, die Dableiber und die Rückkehrer. Die da lauthals lachen wollen wir feiern und die da zornig die Faust ballen. Die gegen Mobbing und Ungerechtigkeit den Mund aufmachen wollen wir feiern und die, die den Mut haben, sich gegen die Diktatur überwältigender Minderheiten zu stellen. Wir wollen die feiern, die den kantischen Mut aufbringen, sich ihres eigenen Verstandes zu bedienen. Und die wollen wir feiern, die unter ökonomisch Handeln nicht Abzocke verstehen, sondern die Pflege der Quellen des Lebens. Wir wollen die Glaubenden feiern, und die Zweifler. Die Gemeinsamkeiten zwischen uns wollen wir feiern und die Unterschiede. Und unsere Sprache wollen wir feiern und ihren Klang. Monem, Fenne, Lombarde, Lombarde, Schriese, Fränzen, Dägen, Dägen, alla cum her, Langa. Mutterspruch, daheim ist daheim, mach ke Busse, dräme, tanze, stromble, babble, Hannebombel, Hannebombel und Labbedudel, Gagel und Griebehals, Schuppezähler, Schuppezähler, Schlunz, Blunz, Schnut, Schmuse, Blätsinn, Bimbes, hör mal auf, des glaubst aber, Bubbele, Bubbele. Botzel, Bibel, Männel, dreckischer Bongard, Glenny, goldige Grott. Du bist mein Herzkasch, du bist mein Herzkasch. Sag mal, Ämer, Fleisch, Kerwe, alle Ritt steigt mir die Bugeln auf, krieg und bloß roch mich nicht, rach da da, rach da da, die ganz bloß, Mama und Papa, Onkel und Tante, guck mal da, du bist ja auch schon groß, Schuppe. Beste, Schuppe, Beste, Schnut und Backe, aufpasse, dem hab ich Bescheid gestoßen, Atzelach, Billegrabe, Beste bin er, Batschkap, Dabisch, ach Gott, ist der Dabisch. Dem mach ich den Grumpler neu, Wurst und Dost, Brust und Lust,
Merken Sie was? Da wären die Kiemen geflutet. Wollen wir das mal zusammen sagen? 2, 3. Wascht und doscht. Brust und Lust. Und noch einmal. Wascht und doscht. Brust und Lust. Und jetzt das ganze auf Hochdeutsch. Wurst und Durst. Brust und Lust. Da kriege ich so einen Pegel auf die Zungenspitze. Hudel und Nudel. Hudel und Nudel, Fetz im Kopf, Lenne, Gräune, Angst, Angst, weiß der Teufel, frech wie Rotz, ich freu mich drauf, Stroma, Drecksack, Strosenkannel. Wie heißt du? Wie heißt du? Weißt du, wie ich mein? Schä, Neckerschleimer, Bret, Schlank, Iwerzwerch, die schippen all nicht grad, der knappt und kann nicht dabei laufen. Ruf und nunna, riva und niva, kreuz und quer, numme net hudle, alla dann. Thirty minutes for culture. Gott sei Dank wären wir auf Englisch angekinnischt, dass es in L.A. lomberte. L.A. lomberte und bei ihrer kleinen Schwester L.A. in Kalifornien verstanden wird. Und nicht bloß dort. Das Schöne am Internet ist so, dass dich die Leute überall herkennen, ob sie wollen oder nicht. Und es heißt, ja, das Netz vergisst nichts. Wenn wir alle schon längst über den Jordan oder über den Altrhein gegangen sind, kann man uns aus den Tiefen des Netzes rausziehen, wie ein saftiger Hering oder ein fetter Waller. Erst jetzt verstehe man meinen Aphorismus richtig, wo ich sage, einer hatte ein gutes Gedächtnis, er vergaß rasch. Das muss man sich im Zusammenhang mit dem Internet mal auf die Zunge vergehen lassen. Einer hatte ein gutes Gedächtnis, er vergaß rasch. Und wir kennen überall Kehrtwehre, in Mannem und in Ewerst, an der Murg und an der Weschnitz, in Eschelbach, in Rimbach und Zutzenbach, in New Brunswick, in Schellochot und in Mogadischu, in Saracunda und Banjul, in San Juan und in Camuy, in Teheran und in San Andatsch, in Riedeweyer und in Ritschweier, in der Casamance und in Castle Baldwin, in Borgentreich und Kiew, in Bad Nauheim und in Spornheim, in Lamberde, in Bibels und ganz nah in Ferne. Und bald auch auf Mond und auf Mars nach dem Motto Lamberde, das war's. Ich danke der Stadt Lambertheim, besonders Rolf Hecher, Hans-Peter Stoll und Helmut Wehe und allen anderen Mitstreitern für die Gelegenheit, heute und hier einzugehen in die ewigen Lachgründe. Lambertheim, die Spargelstadt, klug auf Sand gebaut, nicht auf Fels. In Lamberde sind die Spargel saftig und hart, wenn sie gestochen wären und nicht der Boden, Gott sei Dank. Lamberde, die steile Stadt mit den flachen Hierarchien. Rolf, mach's kurz! So streng kenne ich mir Mann und gar nicht retten. Mir däte nicht sagen, Rolf, mach's Kopf. Mir däte Hexen sagen, Rolf, mach mal halblang. Ja, meine Damen und Herren, meine Beziehungen zu Lambertheim sind sehr eng und schon sehr alt. Wie ich jetzt wieder dahergefahren bin in den Schwanensaal, habe ich auf der Strecke Sandhofen-Lamberde wieder den Cattle Trail gesehen, der die Straße begleitet, wo die Riedochse früher zum Benz getrieben worden sind. Morgens hier und obens heim, obens auch hier und morgens wieder heim, weil ich ja Schicht geschafft habe. Und die Männer haben Angst gekriegt vor deiner Riedochse, weil die geschafft haben wie die Ochse und haben ihren gemütlichen Akkord kaputt gemacht. Das haben sie den Lamberter übel genommen. Und man kann zum Ruhme von den Lamberter sagen, die haben schon hochkarätische Autos hergestellt. Da haben sie im Garten noch das Blumsklo gehabt. Aber Gott sei Dank hat sich das Auto durchgesetzt und nicht das Blumsklo. Auch das ein Vermächtnis der Lamberter, von den Lamberter. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Abwesende,
Sie hören es bei mir, alles Sprechen ist ein Singen. Dies gilt für Dialekte noch mehr als für Hochsprachen, weil ihre Lautierung familialer, ungezügelter, weniger diszipliniert und geglättet ist. Schmeicheln, locken, schmusen, schmunzeln, schäkern, staunen, bewundern, kokettieren, drohen. Dies und noch viel mehr kann der Dialektsprecher unmittelbar klanglich-melodisch mitteilen. Situatives Dramatisieren gehört zu den eingeborenen Eigenschaften von Dialekten. Das möchte ich Ihnen gern mit meiner Hommage, meiner Huldigung an den Laut Mungst zeigen, an den Laut Mungst. Nehmen Sie sich den kriegerischen Inhalt dieses kleinen Sketches nicht zu Herzen, sondern genießen Sie mit mir das Klangerlebnis Mungst. Ich hab so Angst, ich hab so Angst, dass du fortgehst und dann wieder tankst, wieder tankst, wieder tankst und von heimkommst, wieder zankst, wieder zankst und wieder schwankst, wieder schwankst und mir dann eine Langst, eine Langst, eine Langst und du von mir dann eine Fangst, eine Fangst, eine Fangst. Davor habe ich Angst, habe ich Angst, habe ich Angst. Angst, Schwangst, Langst, Fangst, Schlangst, Schrangst, Zangst, Plangst, Plangstadt, Rangst, Ranking, Bangst, Belangst, Dangst. Jetzt eine meiner Hymnen an unser Mutterspruch. Lehnen Sie sich zurück, nehmen Sie ein Glas Wein in die Hand und hören Sie sich das an. Unser Mutterspruch ist eine ewige Quell, sie murmelt so dunkel und sie schimmert so hell, ihr lebendiges Wasser geht tief in uns nei, sie riecht so gut und sie schmeckt so fei. Mit dem Mutterspruch kannst du denken, schmusen und kannst lachen, du kannst so hauchen, flistern, schmettern, mit einer Blödsinn machen. Komm, nimm sie in den Arm und mach keine Bosse. Du sie trigge, du sie liebe und du niemals locker losse. Lost sie euch auf die Zunge verlaufen. Schmeckt das Salz, das Siese, das Bittere, das Scharfe. Lost sie euch unter die Hohrwurzeln krabble. Du sie träume, du sie singe, du sie tanze, du sie babble. Mit dem Mutterspruch kannst du dschungeln und kannst fliegen. Du kannst die Wohre zahre und du kannst manchmal liegen. Du kannst sie um die Schultern legen wie ein warmer Mantel. Du kannst in einer Wälze wie im Straßenkandel. Unser Mutterspruch ist eine ewige Quell. Sie murmelt so dunkel und sie schimmert so hell. Ihr lebendiges Wasser geht tief in uns neu. Sie riecht so gut und sie schmeckt so fei. Unser Mutterspruch blieht in tausend Farben und kehrt zum Schönsten unter alle Himmelsgabe. Sie tut sanft leuchten, rot, blau, ocker, gris und gel. Ihren Wärmestrom fließt unter die Haut und in die Seele. Lasst die schöne Lieder in euch singen, lasst sie schweben wie ein Schwarm von Schmetterlingen, lasst sie rau und häser durch die Gorgel rollen, tut mit der Rolse und wie junge Hunde auf die Wies rumdolle, tut euch mit dem Mutterspruch verfieren, find euch innere und tut euch innere verlieren. Hockt euch, wann's euch häs ist in ihren Schatten, legt euch inse, wann er mit seid wie in Hängematte. Unser Mutterspruch ist eine ewige Quell, sie murmelt so dunkel und sie schimmert so hell, ihr lebendiges Wasser geht tief in uns neu, sie riecht so gut und sie schmeckt so frei. Vielleicht zur Abwechslung nach dem Motto, alles Sprechen ist ein Singen. Das war jetzt eine Liebeserklärung an unser Mutterspruch und an unsere Region im Dialekt. Und ich lese jetzt mal eine Liebeserklärung, die ich auf Hochdeutsch geschrieben habe, für unsere Region. Das Licht wird Wein, das Wort wird Fleisch, das Licht wird Wein, die Feigen süß, die Beeren fein, die Trauben leuchten golden, grün und rot.
Das Rheintal schmeckt nach Früchten, Wein und Brot. Die Ebene am Rhein ist eine lange Schale. Am Morgen fließt es hell aus jedem grünen Tale. Im Schwarzwald, Kraichgau, sanften Odenwald, mein Tal am Strom füllt sich mit warmem Licht alsbald. Ein Zauberer erschafft die Welt aus Farben, Gemüse, Obst, Kartoffeln, Wiesen, Weizengarben, Geranien, Dahlien, Lilien, Rosen und Lizinien, Kastanien, Buchen, Eichen, schwarze Pinien. Das Wort wird Fleisch, das Licht wird Wein, die Feigen süß, die Beeren fein, die Trauben leuchten golden, grün und rot, das Rheintal schmeckt nach Früchten, Wein und Brot. Am Abend flammt es um Vogesen und den Pfälzer Wald. Die Ebene kühlt ab, wird aber nicht ganz kalt. Rot glüht die Abendsonne auf dem großen Strom. Land, Luft und Wasser wölben sich zum Feuerdom. Doch auch, wenn nachts am Rhein die Farben sich erholen, schläft zartes Licht in Blütenblättern, Früchten ganz verstohlen. Wir fühlen uns in diesem Sonnenduft geborgen und freuen uns aufs Licht am nächsten Morgen. Das Wort wird Fleisch, das Licht wird Wein, die Feigen süß, die Beeren fein, die Trauben leuchten golden, grün und rot, das Rheintal schmeckt nach Früchten, Wein und Brot. Meine Damen und Herren, die Frage, eine ganz einfache Frage, wo findet das weltgrößte Weinfest statt? Richtig, in Dagen. Der Wurstmarkt in Dagen. Sagen wir mal so, der Wurstmarkt in Dagen ist das weltgrößte Weinfest in der Pfalz. Kann man das so sagen? Und es ist ein altes Fest. Der Wurstmarkt hat 2016 schon 600-Jähriges gefeiert. Das 500-Jährige haben sie 1949 gefeiert. Ich will jetzt ihre mathematischen Begabungen nicht prüfen, aber wir kennen uns einige. Zwischen 1949 und 2016 sind keine 100 Jahre vergangen. Und ich habe den Dagemer ein großes Lob gezollt und habe gesagt, ihr Dagemer seid die wahren Jünger Albert Einsteins. Ihr habt die These von der allgemeinen Relativität von Raum und Zeit begriffen, weil ihr vermögt, wann er feiert, den Raum zu verdichten und die Zeit zu beschleunigen. Und ich bin ganz sicher, dass wir genau in derselben Besetzung auch zusammen die 1000 Jahre feiern werden. Da bin ich ganz sicher. Auf jeden Fall ist 2016 etwas ausgerechnet im Jubiläum, was passiert. Da ist mir der Schopper im Hals stecken geblieben. Lese ich in den Ruhrnachrichten in Dortmund die Reiseempfehlung, fahren Sie nach Bad Dürkheim auf den Würstchenmarkt. Würstchenmarkt? Geht's noch? Haben wir 500, 600 Jahre Fässer auf den Wurstmarkt gerollt, aufs Schubkärschel gekippt, der Wein aus dem Fass raus und dann ganz langsam in uns neu laufen lassen, dass man uns heute kommt mit Würstchenmarkt? Haben wir 600 Jahre lang gegessen und gesoffen, sind rumgeguckt und rumgelaufen, haben disputiert und geträumt, uns schepp gelacht und manchmal auch geschämt, dass es jetzt heißt Würstchenmarkt. Haben wir Feige gezogen und Woi, Gelerive und Grumbeere, Zwiebel und Knoblisch, Keschte und Mirabelle, Quetsche und Schattenmorelle, haben wir Hingel, Gänz und Seigfedert, dass so ein Sauschwob, so ein Westfälischer sagt Würstchenmarkt. Heute Friedrich Engels, ja, der Friedrich Engels, der Namensvetter von Karl Marx, hat er in der 48er Revolution nicht zwischen Rastatt und Hebrem, zwischen Heidelberg, Mannheim und Dagen Aufständische gegen die Preise geführt. Und hat er von den Pelzer Schoppenstecher nicht gesagt, dass die viel lieber ans Glas langen wie ans Gewehr. Und dann kommt da so ein Hergelaufener dahergelaufen und sagt, Würstchenmarkt. Mehr wisst es besser. Das Fest in Dagen heißt nicht Würstchenmarkt, das heißt Wurstmarkt. Wurstmarkt. Und selbst das ist ein Pseudonym.
weil der Wohrename von unserem Fest in Dergen ist Dorstmarkt. Das ist der Dorstmarkt. Aber wenn der Lackel in Dortmund es erfährt, schickt er nächstes Jahr die Leute nach Bad Dürkheim auf den Dürstchenmarkt. Da dabei kennen wir Kurpilzer im Bereich Essen und Trinken gar keine Verkleinerungsformen. Im Bereich Essen und Trinken kennen wir keine Verkleinerungsformen. Wir sagen Biebel und Männel, Mädel und Bennel, Seppel und Dippel, Schussel und Dussel, Wurzel und Botzel, Bärzel und Knärzel, Bärschel und Erschel, Ottel und Luttel, Huttel und Nuttel, aber niemals Würstchen und Dürstchen. Ja, meine Damen und Herren, so fühlt sich das an, wenn man in unserer schönen Mutterspruch gewelliert wäre wie ein Fasnachtskrapfe. Wie ein Fasnachtskrapfe. Und das will ich auch weitermachen. Das Wort Integration hat jahrelang die Schlagzeile beherrscht. Inzwischen sind wir in eine Situation gelangt, wo es bloß noch ein Wort gibt. Es gibt bloß noch ein Wort auf der Welt seit Februar 2020. Es gibt bloß noch ein Wort. Aber sie wäre es von mir nicht her. Sie wäre es von mir nicht her. Und ich schwöre, alles unerlasse, was dieses Wort in Ihnen aufsteigen lassen könnte. Wir tun jetzt mal alle zusammen richtig aktiv nicht an dieses Wort denken. Gut, dann können wir weitermachen. Also das Wort Integration war eigentlich immer ein wichtiges Wort. Und in Deutschland, wenn von Integration die Rede ist, denken wir meistens zuerst an Ausländer, wo sich integrieren solle oder integrierte wäre solle. Aber das Thema Integration geht viel weiter und viel tiefer. Hören Sie sich das mal an. In Deutschland müsse jeden Tag integriert werden. Die alte Junge und die junge Alte. Die Altglatte und die mit tausend Falten. Die kleinen Männer und die große Frauen. Die leidenschaftliche und die kalte, laue. Die unheilbar gesunde und die echte Kranke. Die Rabelderre. Die Rabelderre und die frier Amolschlanke. Die, wo viel überlege und viel denke. Und die, wo sich der Kopf auf gar keinen Fall verrenke. Die ehrliche. Und die, wo dabei liege, die Wahrheitssucher und die, wo Balge biege, die Dabische und die gewitzte Helle, die Ländelame und die Superschnelle, die Dotterwäsche, die Dotterwäsche und die Knorrharte, die im Seniorenheim und die im Kindergarten, die Muttersöhnche und die Motorradrocker, die Straßenfeger und die Stufenhocker, die Schoppebäschter, die Schoppebäschter und die Wassertrinker, die frisch gewäschene und die alte Stinker, die scharfe Rettich und die geile Macker, die großherzige und die Korinthekacker, die Überreiner. Die Iwerreiner und die Iwerzwerge, die schräge Feckel und die Hauvelage, die Strimbische und die, wo barfuß laufen, die Leid in Mannem, Lomberte, Schriese, Dagen, Dagen und in Ludwigshafen, die ach so brave und die alte Schlote, all die Lebendische und all die Tote, die darf man nicht trennen, separieren, nicht zusammenhalten und immer wieder integrieren. Ich trage Ihnen jetzt ein Lied vor, wo ich geschrieben habe, aber es ist ganz angelehnt an einen anderen Text, den Sie sicher alle kennen. Ich trage Ihnen meinen vor und Sie tun dann daheim rausfinden, wie der Originaltext heißt, wer ihn geschrieben hat und wann. Machen wir so. Aller gut, mein Text heißt so. Das Lied der Mannheimer. Mannem, Mannem, über alles in der Welt, wann uns unser Lust am Schmuse liederlich fest zusammenhält. Von der Filzbach bis zum Schlammloch, von der Batschka bis zum Belt. Mannem, Mannem ist uns lieber wie ein ganzer Haufen Geld. Unser Dost
und unser Mädle. Trinkt und trinkt die ganze Nacht lang, solle uns grad aufrecht halten, laufe neu mit zartem Klang. Und ein trockener Troppe schmeckt uns unser ganzes Leben lang. Kurpelzer Woi, Kurpelzer Lache, denkt und trinkt wie Himmelsgesang. Ähnlich sei, aufrecht in Freiheit, streide, wo es der Geist verlangt, dort ruf los uns einer Hebe, liederlich mit Herz und Hand. Ähnlich sei, aufrecht in Freiheit, Mut und Glück als unabhand, lach im Arm von der Courage, lach, mein grünes Heimatland. So, Sie überlegen sich daheim, wie der Originaltext heißt und wer es geschrieben hat und wann. Und noch einmal und vielleicht zum Schluss meine andere Hymne an unser Mutterspruch, nämlich mein Kurpals Blues. Mein Spruch, ihr Leid, die darf man nicht von Oberona hören. Da muss man neu wie in einen tiefen Fluss. Dann spürt man es auf der Haut, das kann man nicht erklären. Der Flussgott in meinem Spruchfluss ist der Blues. Kurpelz ist es rauscht und wispert, tief und breit wie unseren Reu. Laut ist es manchmal und leis und zart, wenn's knistert und schmeckt im Mund wie roter Wein. Manchmal höre ich Leid als Sache, unser Spruch wär ordinär, wär so rau und derb und kehlisch, immer hört man als und aller und für alle Dinge her. Doch die begreife ganz allmählich. Mein Spruch, ihr Leid, die darf man nicht von Oberona hören. Da muss man ein wie in einen tiefen Fluss. Dann spürt man es auf der Haut. Das kann man nicht erklären. Der Flussgott in meinem Spruchfluss ist der Blues. Mein Mutterspruch ist die verwurzelt im Alltag von der kleinen Leid, wo es lebt und bebt und manchmal botzelt, wo es manchmal eng wird, manchmal weit. Sie hat mich schon als Kind gerettet. Sie hat mich schon als Kind gerettet. Mein Mutterspruch, das ist das Schönste. Lernst frei sein, kriegst du freche Gosch. Kein Bickling vor der Große, kein Tritt gegen die Glänzte. Ob sowas schon mal gefunden hast? Mein Spruch, ihr Leid, die darf man nicht von Oberona her. Da muss man neu wie in einen tiefen Fluss. Dann spürt man es auf der Haut, das kann man nicht erklären. Der Flussgott in meinem Spruchfluss ist der Blues.